Und der restliche Verkehr ist Verkehr, wo hoffentlich weitergeht da. Das wird sich jetzt hoffentlich umsprechen, dass wir da eine Abkürzung nehmen können. Machen wir in dem Fall da gleich auch noch. Ich muss das machen. Und zwar im Grunde genommen ab da. Das ist blöd, ich weiß, aber es muss sein. Und zwar möchte ich gern, dass die Straße in die Straße hineinkommt. Genau so. Mal schauen, ob das jetzt auch gebraucht wird. Ich hoffe es mal. Ist natürlich auch eine blöde Einfahrt, aber mal schauen. Ja, es wird gebraucht. Da haben wir nämlich die Straße auch ein bisschen entlasten da. Und dann werde ich das Gleiche auch nochmal machen für soll ich jetzt das wirklich machen? Soll ich da verbinden? Nein, das ist doch auch blöd. Und die fahren ja schon geradeaus, wenn sie dort hin wollen. Das ist schon in Ordnung. Das ist in Ordnung. Das müsste so funktionieren. Und es dunkelt mir plötzlich weniger Verkehr da durch. Oder kommt mir das noch so vor? Ich glaube, das kommt mir nur so vor. Okay, dann machen wir es doch so. Wir machen jetzt volles Risiko. Gehen da nochmal in den Untergrund und da in die Straße rein. So. Dass wir da den Verkehr, der dann auch da durch würde kommen, dass wir den auch schon können umleiten. Wird auch schon gebraucht. Und zwar relativ oft sogar noch. Ja. Ich denke, das ist keine schlechte Sache, die wir jetzt so gemacht haben. Ich denke, das müsste so funktionieren. Okay. Gut, haben wir das auch erledigt. Ja. Also mit dem Verkehr da, mit dem können wir absolut leben, das ist in Ordnung so. Gut, Kreuzung und Verkehr, ja, ist gut. Habe ich verstanden, langsam. Wie sieht's aus? Wie sieht's aus? Wie sieht's da aus? Der füllt sich natürlich jetzt langsam. Da haben wir das abgebranntes Gebäude, das ist natürlich sehr schade, weg mit dir. Eigentlich kann ich ja hier weitermachen. Wie sieht's da auch jetzt aus? Ja, schon mal nicht ganz schlecht. Ich bemerke gerade einen Fehler im System. Und zwar wäre es doch eigentlich gut, wenn jetzt die, die von daher kommen, gerade eine Möglichkeit hätten, um auf die Autobahn aufzufahren, statt dass sie da durch die ganze Stadt durchfahren. Was nämlich natürlich mache ich da. Machen wir doch da irgendwo noch eine Autobahneinfahrt. Vielleicht da so. Da müssen wir aber natürlich die etwas grössere nehmen. Und das bereits belegt. Und da kann man natürlich dann nicht mehr machen. Aber wäre ich eben schon gut auf die Seite weg. So. Da müsste es eigentlich gehen. Gefälle zu steil. Da würde es dann gehen wieder. Hm. Das ist jetzt blöd. Da hätte ich noch eine Idee. Und zwar machen wir da eine Abzweigung. Und zwar... Ah, ja, der geht dann da durch, dann da rein weg. Ich bin mir gerade am Überlegen, Ob das würde Sinn machen, wenn ich den Verkehr würde hier runter umleiten. Dass wir da irgendwo eine Ausfahrt hätten, wo aber gerade gleichzeitig noch, aber das wäre ja auch dämlich im Grunde genommen, wo eine geht die Straße überall. Die hat praktisch gar keine Ausfahrten mehr, sondern die geht wirklich nur aus der Stadt raus. Und da ins Industriegebiet. Das bringt also gar nichts. Aber da wäre eigentlich eine Abfahrt recht, respektive eine Einfahrt recht gut. Da. Gut, wunderbar. Da eine. Bäm. So. So, wird das auch genutzt? Ich hoffe es doch. Nein. Schade eigentlich. Ich hab gedacht, die Leute da, die wollen doch irgendwie aus der Stadt. Ja, doch, da eine jetzt. Mal, es wird genutzt, es wird genutzt. Wunderbar, wunderbar. Im Grunde genommen ist es ja ein Umweg, aber eigentlich auch nicht, weil die natürlich da ohne Verzögerungen können durchfahren können. Keine Ampel, kein gar nichts. Die müssen da nicht den ganz langen Weg da durchfahren, das müsste funktionieren so. Ja. Wie sieht das aus? Kann man einfach mal so testweise? Nein, das geht nicht. Ich denke, vielleicht geht es gleich, dass der irgendwie da aus dem Berg rauskommt und da wieder im Berg reingeht, aber das geht anscheinend nicht. Das ist schade. Die Welle zu steil, ja. Da würde ich's gehen. Würde zwar lustig aussehen, aber es würde gehen. Wenn ich jetzt das so würde machen, dann können wir die einfach aus dem Wasser rauszufahren. Wäre eigentlich noch eine coole Sache. Aber da geht's irgendwie nicht mehr in den Untergrund rein. Wieso auch immer nicht. Und da bringt mir das natürlich auch nicht viel. Genau. Aber wir haben schon mal vorgesorgt für unser nächstes Gebiet, das wir wollen anfahren, nämlich das da. Jo, also machen wir doch da mal ein bisschen. Wie sieht das aus da? Die Verschmutzung müsste das eigentlich nicht affektieren. Gut. Affektieren? So. Da wird schon gebaut, das ist gut. Dann lassen wir die mal bauen. Ach herrje, wieso hat es da so viel Verkehr? Ich glaube, ich muss das Industriegebiet wegnehmen da. Ich glaube, das ist wegen dem Industriegebiet, wo mir den ganzen Verkehr aufhaltet. Habe ich keine separate Ausfahrt für das Industriegebiet gemacht? Nein, habe ich nicht. Ich Held. Aber ich frage mich, was machen denn die da alle? Wieso gehen die da alle da rüber? Die kommen alle von da. Was machen die da? Ah. Idee. Wir leiten die um. Mal schauen, ob das funktioniert. Es funktioniert wahrscheinlich nicht. Wir können es probieren. Und zwar, wenn wir jetzt. Ah, da hat es einen Park. Da jetzt. Nein, da geht es nicht. Ich muss auf die andere Seite. Das heisst, ich kann eigentlich da schon. Aber. Und dann da über. Was passiert? Es wird genutzt. Bringt zwar nicht viel, weil es natürlich da einfach wieder staut. Weil die Idioten nicht die Ausfahrt da benutzen. Aber hey, ein bisschen haben wir schon mal weggebracht von unserer Straße. Ah, naja. Naja. So viel ist es eben auch nicht. Also da. Ach je, es gibt jetzt einfach da einen Stau. Lustig, viele gehen da geradeaus. Wieso das? Ich habe jetzt nämlich eine Idee. Wir machen hier eine Umgehungsstraße, dass die können gerade direkt da drin fahren. Ob man da reinmündet. Für da muss ich da jetzt eins höher gehen. Hoffe ich. Jawohl, das geht. Dann gehen wir mal. Machen wir mit dem da. So, über. Und dann da drin. So, mal schauen, ob das genutzt wird. Müsste im Grunde genommen. Weil ich sehe, dass doch relativ viel von denen da durchgehen. Aus was für Gründen auch. Oh, ja, schauen wir mal, wie das genutzt wird. Das wird ja wunderbar genutzt. Das heisst, wir haben wieder ein bisschen Verkehr können von unseren Strassen umleiten in unser doch ziemlich verzweigtes Untergrundnetz. Es ist einfach lächerlich. Sind wir mal ehrlich, es ist lächerlich, aber hey, Hauptsache es macht Spass. Da muss ich jetzt wirklich gerade ein bisschen lachen. Okay, ja, sehr, sehr viel hat es nicht gebracht, aber auch immerhin ein bisschen etwas. Das ist ja da, wo wir eigentlich haben wollen. Wie sieht es jetzt da aus? Die wollen noch ein bisschen mehr Wohngebiet haben, dann geben wir doch denen ein bisschen mehr Wohngebiet. Machen wir da aber eher so ein bisschen Parksiedlung. Machen wir, nein, den haben wir schon. Wie wäre es mit dem da? Den haben wir nämlich noch nicht. Da so. Und jetzt machen wir aber für den extra, nur für den, machen wir jetzt da noch ein schönes Wägli entlang. Zack. Und zack. Und komm schon. Zack. So. Da können die Leute da ein bisschen im Park umeinander laufen, haben Freude. Das müsste funktionieren. Dann machen wir da aber gerade Settings da. Mal schauen, ob da noch etwas gebaut wird. Würde mich jetzt echt wundern. Nein, bis jetzt noch nicht. Aber es funktioniert langsam. Gut. Was mich ein bisschen stört, ist, dass die jetzt natürlich da durchgehen und somit die Straße da, respektive die Kreuzung extrem dünn belasten. Ist vielleicht auch nicht so eine gute Idee gewesen. Hätte ich vielleicht doch sollen, den ganzen Verkehr umleiten, da runter. Da hätte ich jetzt natürlich auch schon eine Idee, wie ich das machen will. Und zwar machen wir da eine Autobahneinfahrt sozusagen, die da in den Untergrund geht. Natürlich zwei tief, wie es muss sein. Tun wir die da entlang führen. Ja, kannst du ruhig auch so machen, das ist kein Problem. Dann gehen wir da wieder 1 Uhr und dann da in die Straße rein. Ort bereits belegt, jetzt nehmen. So. Da könnt ihr nämlich da her und Zeug machen. Genau. Das müsste funktionieren und dann kann ich nämlich da sagen, das ist eine Einbahn, die nur in die Richtung geht. Ist das gescheit? Nein, eigentlich nicht, weil dann habe ich da wieder anders viel Verkehr. Ausser natürlich, die gehen dann da. Nein, probieren wir es mal. Probieren wir es mal. Machen wir da draußen Einbahn wieder. Bin ich eigentlich zu voreilig gewesen. Einbahn, genau. So, das da. Dann ist das dann Einbahn. Genau in die Richtung. Gut, wunderbar. Und wir haben keine Ampel mehr. Das ist ja geil. Wegen dieser kleinen Änderung haben wir jetzt hier keine Ampel mehr. Das ist wunderbar. Jetzt fließt nämlich der Verkehr auch wieder einigermaßen ab. Wie wär's, wenn ich daraus auch noch in eine Bahn mache? In die andere Richtung. Wäre das etwas? Das müsste eigentlich funktionieren. In die Richtung. Und ist in die Richtung. Mal, das müsste funktionieren. Okay, das machen wir doch gerade mal. Einfach so testweise. Mal schauen, was passiert. Natürlich ein bisschen schön mit Bäumli. So, einfach in die andere Richtung. So. Dann müsste da nämlich der Verkehr auch ein bisschen besser fließen. Da müssten wir aber da noch eine Einbahn draus machen. Genau so. Und wir haben keine Ampel mehr. Wunderbar, so wie es muss sein. Okay, dann müssen wir halt da auch noch eine Einbahn draus machen. Keine Ampel mehr. Mal doch, da hat's wahrscheinlich. Da hat's Ampel leider. Okay, die geht in die Richtung. Dann müssen die in die Richtung und dann können die da weg. Genau, okay, dann machen wir da jetzt auch noch eine Einbahn draus. So. Oh, ist das die richtige Richtung? Nein, ist natürlich nicht. Das muss in die andere Richtung gehen dann. So. Jetzt kommen die natürlich nur noch von einer Seite dran hin, aber das ist nicht so schlimm. Weil jetzt müsste da der Verkehr ein bisschen besser laufen. Und es dunkt mir, es hat schon Früchte getragen. Oh, die wollen da alle in die Einfahrt. Ja, nun schlimm ist es nicht. Es läuft mehr oder weniger. Und wir haben da keinen Stau mehr. Also hat das funktioniert, was ich gemacht habe. Wunderbar. Gut. Wie sieht's da aus? Das wird genutzt. Eindeutig, das wird genutzt. Die kommen die da unten wieder raus und gehen dann da wahrscheinlich wieder auf. Ein Teil davon geht da wieder auf die Autobahn. Und ein Teil geht da wahrscheinlich da auf die Autobahn oder dann da grad, keine Ahnung wo hin. Das gehen machen, was wir machen. Wunderbar. So, wie sieht's da aus? Da sieht's eigentlich auch nicht leid aus. Die wollen mehr Wohngebiet haben, dann geben wir doch denen ein bisschen mehr Wohngebiet. Bamsk. Der Rest sieht eigentlich alles relativ gut aus. Was man jetzt da noch könnte machen, wäre ich sagen, okay, machen wir da noch ein bisschen Bürogebiet hin, so. Weil wir wollen noch Industrie machen. Die Industrie möchte ich dann aber gern, glaub, da unten machen. Dort, wo wir Erz haben, schauen wir schnell die Ressourcen an. Da. Nein, da. Da, da. Da, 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 da. Fruchtbarer Sand, Erz, da. Da möchte ich gerne die Industrie haben. Damit wir dort auch noch eine Erzproduktion haben. Ich kann schon wieder weggehen. Müsste das funktionieren? 48'000 Einwohner momentan. Ich denke, das ist in Ordnung. Was ist mit der Feuerwehr? Feuerwehr? Da. Die Feuerwehr ist da. Hoffen wir noch rechtzeitig. Ja. Gut. Das ist aber nicht Sinn von der Sache. Wohin gehen die alle?